zu sein. Lasst uns jetzt beten. Gott, du Ursprung aller Gemeinschaft, segne diese neue Fahne der Tiroler Kaiserregel in Jinnbach und schließe alle, die diesen Zeichen folgen, zu einer Gemeinschaft des Friedens und der Treue zusammen. Darum bitten wir euch Christus, unseren Herrn. Amen. Zum Abschluss dieser Zeremonie lasst uns noch einmal beten für die Tirole Kaiserjäger, für alle, die zu Ihnen halten, und zwar auch die Fürsprache der Mutter Gottes, und abbildet sie auch mit Stolz, Tragens. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist die Minderheit unter den Frauen, und die Minderheit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, ich bin der Sünder, jetzt in der Stunde unseres Todes. Amen. Und euch alle segne und führe auf allen euren Wegen, dann möchte ich Gott, der Vater, der Sohn und der Heilige Geist. Amen. Vielen Dank.